Das muss auch nicht. Oft findet man wirklich aus dem Internet schon Informationen, die auch Wikipedia bereichern können. Nicht? Es ist natürlich auch die Frage, wie verlässlich sind die Informationen. Nicht? Weil wir in Wikipedia wollen ja verlässliches Lexikon schreiben und nicht irgendwas zusammenschreiben, was im Internet so falsch geschrieben wird. Das ist mir besonders aufgefallen, wenn es um historische Personen aus Südtirol geht. Also, ziemlich in der deutschen Wikipedia noch vieles im Argen und erst recht in der bayerischen wahrscheinlich nicht. Nein, es wird schon ernst gemeint sein, also schon nach enzyklopädischen Richtlinien. Wir haben allerdings das Problem gehabt, also dass am Anfang recht auf Gaudi geschrieben war und das sollte nicht sein. Also da haben wir uns auch alle irgendwie geeinigt, also dass man das schon nach enzyklopädischen Richtlinien schreiben soll und sachlich vor allem. Nein, es ist schon ernst gemeint, weil Gaudi-Projekt, also weil ein Wikipedia-Dialektprojekt wird zuerst mal im Probestatus gesetzt, bevor es anerkannt wird. Nicht? Und da müssen die Initiatoren beweisen, dass sie es ernst meinen. Nicht? Also so Gaudi-Projekte gibt es in der Wikipedia nicht. Wenn jetzt der Blödsinn reinkommt, das geht meistens total schnell, weil das kann jeder, also auch wenn man nicht einmal angemeldet muss man dafür sein, das kann jeder rückgängig machen sofort, indem man es einfach wieder rauslöscht. Und wenn sich das halt häuft bei Benutzern, dann werden die dann auch irgendwann gesperrt. Also wenn die Leute wirklich nur zu dem Zweck überhaupt reingehen. Und bei den Quellen ist es auch so, dass man halt generell nur stichhaltige Sachen reinschreiben sollte, sonst riskiert man es einfach, dass es halt wieder rausgelöscht wird, wenn man es nicht nachweisen kann, dass es tatsächlich so ist. Wobei, darf ich da was dazu sagen? Wir sind da auch nicht päpstlicher als der Papst bei den Quellen. Ich glaube, in der deutschen Wikipedia kommt die große Mehrheit von den Artikeln ohne irgendwelche Quellenangaben aus. Leider. Und bei uns ist es auch so, weil es gibt einfach viele Dinge, die weiß man halt einfach. Und da braucht man keine Quellen angeben. Also wenn ich schreibe, Salzburg ist die viertgrößte Stadt Österreichs und die Hauptstadt vom gleichnamigen Bundesland, brauche ich nicht wirklich Quellen angeben dafür. Jeder kann die Wiki-Software runterladen, ist ja freie Software, und sich auf seinen Webserver die aufsetzen und ganz ein Gaudi Wikipedia starten. Also da gibt es jede Menge, so Harry Potter Wiki und Star Trek Wiki und Südtiroler Ortsnamen Wiki gibt es auch schon. Wobei, da bin ich zum Beispiel ziemlich skeptisch, weil das sind ziemlich in der konservativen rechten Ecke. Nicht? Und da zum Beispiel kann ich nie mitarbeiten. Nicht? Es hat vor kurzem also bei der bayerischen Wikipedia Administratorenwahl gegeben. Also 4, glaube ich, gibt es insgesamt jetzt, die da das praktisch überwachen, das ganze Projekt. Also dass die Artikel enzyklopädisch sind und dass das praktisch noch die Wikipedia-Richtlinien abläuft. Aber die werden von den User selber gewählt? Die werden direkt gewählt. Also es hat am Anfang hat's Administratoren gegeben, also die den Status dann gekriegt haben. Der ist aber jetzt mittlerweile abgelaufen und jetzt am 1. Juni, glaube ich, hat es die Administratorenwahl gegeben. Also da werden dann User, die entweder sehr viel gemacht haben oder die sich recht gut auskennen, stehen sie da zur Verfügung. Also über die Diskussionsseiten läuft das ab und dann wird diskutiert, praktisch ob der User dann geeignet ist für einen Admin oder nicht, und dann findet dann praktisch eine Wahl statt. Ja, die Administratoren haben ein paar wenige mehr Rechte. Also es ist nicht wie in einem Forum, wo der Administrator der Halbgott ist, sondern es sind ein paar Sachen, die halt praktisch sind, die aber einfach für gerade frisch angemeldete Benutzer, das kann man dann nicht direkt freigeben, weil man da halt verantwortungsvoll damit umgehen muss. Und das sind im Endeffekt sind das, dass man Seiten ganz löscht und sperrt auch, dass es nicht bearbeitet werden kann, und man kann halt auch Benutzer sperren, wenn sich die halt unpassend verhalten. Das sind aber alles Sachen, die halt sehr von der Gemeinschaft kontrolliert werden. Also man ist da nicht irgendwie der Autokrat und macht das aus dem Gefühl raus, sondern es wird über alles vorher erst abgestimmt oder ausdiskutiert, wie die Sichtweisen sind. Und der Administrator ist in dem Fall dann einfach nur der Ausführende. Also der richtet sich nach dem Konsens. Ein paar Artikel sind auch für anonyme Benutzer gesperrt, da muss man angemeldet sein.
und kann dann schreiben. Angemeldete Benutzer, die auch viel Qualitätskontrolle machen, so wie ich. Nicht? Also oft wird ein neuer Artikel von einer sogenannten IP angefangen, also von einem unangemeldeten Benutzer mit seiner IP-Adresse. Und dann gibt es so Service-Seiten, wo die neuen Artikel aufscheinen. Dann schaut ein angemeldeter, erfahrener Benutzer mal drüber, kann man das so brauchen. Ist das etwas, was wert ist, in der Wikipedia erwähnt zu werden? Dann versuchen wir es zu verbessern, melden es in andere, die da Fähigkeiten, Interesse haben könnten. Aber prinzipiell schreiben und verändern kann im Grunde genommen jeder, der die Kenntnisse dazu hat. Also für die bayerische Wikipedia muss man zumindest schon von den bayerischen Dialekten reden und sollte sich dann halt ein bisschen auf die Artikel aus seiner Gegend beschränken. Nicht? Das hat einen doppelten Zweck. Erstens kennt er sich da wirklich aus und kann deswegen auch brauchbare Artikel schreiben. Und zweitens weiß er, wie die Sachen zusammen ausgesprochen werden, wo er herkommt. Nicht? Und das ist, glaube ich, in der Dialekt-Wikipedia schon wichtig. Also was eigentlich sonst immer vermittelt worden ist, man kann was Enzyklopädisches praktisch nur in hochdeutscher Sprache verfassen. Das stimmt nicht, das merkt man eigentlich, wie gut das auch jetzt auf der bayerischen Wikipedia funktioniert. Und dass richtig sehr gute Artikel dabei rauskommen. Ja, neue User wären natürlich interessant für die bayerische Wikipedia, wie für jede andere Wikipedia in Wirklichkeit auch. Nur die bayerische Wikipedia, die wird wirklich auch die Leute brauchen, die wirklich noch ein gestandenes Steirisch, ein gestandenes Kärntnerisch, ein gestandener Salzburger sind oder einmal einen Tiroler Dialekt reinbringen täten, dass ich mir denke, hui, ja, dann muss ich das zweimal durchlesen, damit ich das wirklich verstehe, aber es ist wirklich ein Tiroler Dialekt. Oder ein altes Wienerisch. Ja, das können aber nicht so wirklich die jungen Leute machen, sondern das sind wirklich eher die älteren Kaliber, die das auch wirklich noch im Alltag reden. Weil heutzutage sind wir eben durchs Fernsehen und durch etliche andere Einflüsse eben sehr, sehr eingedeutscht. Ich finde es einfach schade, dass auch die Verwurzelung eigentlich von der Sprache, die über 1500 Jahre also mehr oder weniger besteht, dass die Leute auch gar nicht wissen, so wie in Österreich, dass Bayerisch reden und dass dieser historische Zusammenhang, den wir da eigentlich haben, dass das so wenig Leute wissen einfach. Das ist schade eigentlich. Also ich finde auch, dass das von Österreich anerkannt werden soll, dass das praktisch eine Minderheitensprache ist oder eigentlich unsere Sprache und das auch mehr gefördert wird, gehört. Übrigens, ich glaube, es gibt schon einen Stammtischbeitrag für eure Sendung.